Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Episode Endlos Normal. Ja, wir haben letzte Episode 200 fucking Level abgeschlossen und ja, wir machen da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben, ging wie ging. Wir kommen zu Level 201 mit fantastischen 96 Leben. Let's go! Beginners Level. Okay, let's go. Ein paar Coins da einsammeln, easy peasy. Genau, ich kann noch schnell sagen, dass ich mich in Zukunft werde ich mich dann beim Super Mario Maker vor allem auf endlos normal fokussieren. Einfach aus dem Grund, wo das ist eigentlich etwas, was mir am meisten Spass macht. Oh, Jesus. Genau, einfach weil es etwas ist, was mir am meisten Spass macht vom Mario her. Vom Super Mario Maker 2. Ja, also ich werde sicher zwischendurch auch mal ein endlos schwierig wieder spielen, sicher auch mal wieder ein Multiplayer Versus. Aber der Fokus wird auf endlos normal gelegt. Und One-Up, damn it, verfehlt. Genau, zwischendurch wird es sicher auch wieder eine Super World geben. Hat so ein bisschen je nach Lust und Laune. Und eben, wie gesagt, endlos normal macht mir fast am meisten Spass und darum wird der Fokus auf dem sein. Und da bist ein mässiges Level gewesen, würde ich sagen. 11. Aus Japan. Okay, das Link-Level. Das sollte eigentlich gehen. Ja, hätte ich eigentlich nicht müssen. Okay, I see. Das längt vor und hinten nicht, hä? Das ist noch tricky. Das ist wirklich noch tricky. Ah, okay, nein. Oh Gott! Okay, easy. Nope, das ist nicht gut. Oh Gott. Oh Gott. I'm trapped. Es längt vor und hinten nicht. No! Oh Gott, Jesus. Okay, jetzt warten wir einfach hier mal. Da sollte irgendwann wieder ein Shell runterkommen, so viel ich weiß. Oder auch nicht. So wie es aussieht, nicht. Dann haben wir hier ein Softlock und starten wir von vor. Damn it, jetzt kommt wieder der tricky Part. Der sollte länger. Jawohl, okay, jetzt die Bombshell da holen. Und let's go. Wie machen wir jetzt das? Nicht ganz einfach. Hoppla, let's. I'm stupid. Okay. Ah, shit, okay. Ich muss irgendwie mit der Bones Shell irgendwie auf die Geistli raufkommen. Okay. Let's go. Bist du das One-Up? Nope, bist du nicht. Kalkulierter Scheiß. Okay, that's it. Triforce Action. Du, du, du. Mässig. Um Kurve kommen wir zu Level 203. Let's go! Swamp Jungle. Oh, der Name hat Potenzial für ein cooles Level. Dünkt mir jetzt auch so. Okay, sieht hübsch aus. Okay, nur drei Herzli. Okay. Ah, oh, nein. Shit, die habe ich nicht gesehen da oben. What a snitch! Okay. Ist da unten irgendwie noch ein Secret? Nope, hat's nicht. Jesus! Nee, come on! Oh. Die Chance war so klein gewesen. Ja, okay, alles von vorne. Das mal runnen wir's. Like a boss. Ich hätte ja da im Block noch etwas. Ich weiß gar nicht, ob ich da vorhin schon geschaut habe. Okay, let's go. Der Jump ist irgendwie noch schwierig da. Let's go. Weg mit dir und ab der Tür. Okay. Jesus. So wie es aussieht, hat der Boy den Schlüssel. Yes, sir. Got it. Finde ich noch hübsch gemacht, dass er da die Sagi-Blätter mit einem SMB2 Mushroom verziert hat. Okay, sag nächstes pick a door. Links. It will be, okay. Easy one. Ah. Ah. Hä? Okay, zum Glück können wir das Ganze hier respawnen, glaube ich. Ehrlich. Ehrlich! Okay. Das ist ein Softlock. Ausser wir können uns irgendwo vernichten. Schauen wir noch schnell den anderen Shit an. Okay, das ist einfach da. Jawohl, aber bei der ersten Tür den Rotschlüssel bekommen wir nicht. Das ist impossible. Okay, es ist kein Softlock, wo wir uns da vernichten können. Oder wir können einfach das machen. Gibt es da Infinite One-Up-Glitch? Nope, gibt's wahrscheinlich so nicht in dem Stil, wie ich es da jetzt gemacht habe. Okay, machen wir zuerst das erste. Let's go. So, die anderen zwei sind hure einfach. Schnell der Shell einen Mupf gegeben. Bleib. Und noch die letzte. Come on. Nice. We got the key. Checkpoint oder ist das schon gewesen? Okay. Jetzt kommen noch ein paar Boys. Okay, don't mess it up now. Okay. Schade, keine One-Ups. Aber sonst muss ich sagen, ist es ein sehr hübsches Level. Gefällt mir. Und wegen dem bekommst du natürlich ein Herzchen von uns. Limit Time. Das tönt nach ein paar anderen Worten für einen Speedrun irgendwie. Sieht das so aus? Ach, ist das wirklich nötig gewesen? Ist das wirklich nötig gewesen, dort so zu kehren? Ist es Pick a Path? 9 Sekunden Weltrekord. Sass. Ja, okay. Mal sehen. So, das wird sein, oder? Ja. Ja. Ah, vielleicht hat es noch wie eine andere Route gegeben, aber I don't get it. Ah, mässig. Irgendein Shooter gegeneinander aus Japan. Und wir müssen alle Vorschlag-Bros killen. Oh, nice. Ah, mindestens zwei, hä? Nein, stimmt, Vorschlag-Bros sind die grossen Boys da. Die sind dort oben. Aha. Kommt. Blam, blam. Und jetzt? Ist da am Boden, Boden? Oh Gott, yes. That's it. Ja, wie gesagt, also eben, endlos normal macht mir schon meist Spass. Es darf manchmal schon schwieriger sein, definitiv. Aber einfach endlos schwierig, das ist schon fast verzweiflend manchmal. Mässig. Und ja, bei endlos schwierig ist halt einfach das Problem, dann kommt eigentlich ein Level und der Run ist dead. Und das passiert halt im Endlos normal nicht und das ist das Coole an Endlos normal. Ja, Item. Level 206. Let's go. Sewer Sprawl. Hat da Potenzial, für ein cooles Level zu sein, so im Namen her wieder. Sieht hübsch aus. Okay, der Süßgeschmack von Pilzen. Here we go. Also, jetzt geht es einfach in die Kanalisation rein, oder wie sehe ich das? Und das grusige Giftzeugs kommt rauf. Oh, Jesus. How am I still alive? Okay, da sind nochmal Coins drin. Okay. Das war ein bisschen risky gewesen, muss ich zugeben. Ja, wegen diesen paar Münzen. No! Unser schönes Blättli hat es kaputt nicht und der schöne süße Geschmack von Pilzen hat es auch kaputt nicht. Aber egal. Checkpoint Numero uno, let's go. Mal weg. Oh! Nein, das kommt nicht so hoch rauf. Es kann aber auch sehr, das Level. Hübsches Design. Ah Gott. Und hier? Zehner, gotta catch 'em all. Jesus, das war close gewesen. Oh mein Gott. That's it, oder? Yes, holen wir uns noch das Pause Buffer. Nice! Du bekommst selbstverständlich ein Herzchen von uns. First of Machines. Oh, okay. Wieder mal das 3D World Level. Let's go. What? Hä? What? I don't get it. Oh. Okay, das ist definitiv nicht das Ziel. Hat sie irgendwo irgendeinen Weg? Sieht nicht danach aus. Der Weltrekord ist 20 Sekunden. How? Okay. Okay. Ist es das Checkpoint? Alright. Let's go. That's it. Tun wir jetzt noch 10er, aber impossible. Nein, nicht impossible, aber lieber zuerst mal das One abholen. Eigentlich gar nicht allzu bad Level, aber auch nicht wirklich genial gut. Von dem her würde ich sagen, mäßig. Spooky Cave Castle. Klingt interessant, aber es ist ein Rätsel und ich habe nicht gerne Rätsel. Also eigentlich habe ich gerne Rätsel, aber nicht im Super Mario Maker 2. Okay. Muss ich schneller sein? Kann nicht schneller sein? Okay, I see, I see. Schon ein cooles Level eigentlich noch. Ist kreativ. I see. Cool, bis jetzt. Okay, what is this? Gib mir den. Dankeschön. Ich würde doch gern da vorbei. Ah, damn it. Damn it. Das wären sicher One-Ups gewesen dort oben. Und die ist jetzt verschwunden. Oh, okay, Skills, die ich in Super World gelernt habe, letzte, die wir gespielt haben. Da die blauen Dinger zu dodgen. Okay, irgendjemand von denen hat noch einen Schlüssel. Ich denke mal, der Monsieur Gross da. Jawohl. Ab der Türe. Sehr geiles Level besitzen. Okay. We take those. Perfekt. Ich muss gar nichts mehr machen, es landet sowieso. Nice. Damn it. Nice, doch noch ein One-Up, aber unser Shelmet ist lost dort oben. Da können wir. Ja, mal, da kann man, glaube ich, noch holen. Ja, vergessen den. Der ist over. Au, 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 au. Wenn das jetzt ein Softlock wäre gewesen, dann wäre ich richtig, richtig hässlich geworden. Okay, damn it. What the fuck? Vielleicht ist da der Mr. Drybones. Hat vielleicht den Schlüssel? Ja. Ist das gsi? Golden Shower? Nope, One-Up Shower. Nehmen wir auch. Cooles Level. Sehr, sehr geiles Level. Das Zeug hätte ich gerne ein bisschen mehr bekommen. Das ist wirklich sehr nice. Herzli für dich. So, nächste Seite bitte. Wir kommen zu Level 209. Wir sind auf der Weltrangliste auf Platz 17.778 und wir haben fantastische 97 Leben. Fire Run. Wir müssen alle Koopas besiegen, 37 Stück. Hat sich irgendwo ein Sternli? Nope, hat's nicht. Okay, what? Oh nein, es ist eins von denen. Okay, warum auch sollte man jetzt eine zweite Fireflower brauchen? Okay, funny und kreativ. Definitiv kreativ. So ein 2D-Shooter. Oh nein! Dort hat es noch ganz viel gehabt. Schäbig. Aber ich kann zurück. Oh Gott. Okay, jetzt habe ich das Problem. Oh Gott. Oh no. Oh Gott, yes. Sollen wir warten, bis die hure Plattform kommt, oder? Da ist sie. Okay, wir haben jetzt das Level gekäset. Ah, jetzt wenig gute Skills haben im Schießen und im Zielen, obwohl es nur zwei Richtungen hat, nämlich Richtung Nummer 1 links und Richtung Nummer 2 rechts, habe ich halt das ganze Level jetzt hier käsen. Käsemeister 5000 ist wieder da. Sehr nice. Oh nein, Herr Josch, es tut mir leid. Komm jetzt da rein, bitte. Ja, gut. So, One-Up brauchen wir nicht mehr. We did it. With cheese. Extra cremig, aber schön rezenter Käse. Sonst aber muss ich sagen, war es ein cooles Level gewesen. Ein Fragezeichen aus Japan. Ist das ein fucking Troll-Level? Nee. Da hängt ein hure weirder Speedrun. Ah! Ich wollte Walljumpen vor Wang, dabei sind wir ja schon im Spin inne gewesen. Miau, miau, miau. What? Oh Gott. Der ist closer als close gsi. Okay, jetzt kommt die ewig lange, langsame Snake Block Ride. Okay, es soll nicht allzu lang gehen. Vielleicht könnte ich hier schon YOLO. Ja? Yay! Hat funktioniert und ich weiß gerade nicht mehr, es könnte sein, dass wir den Weltrekord haben. Maybe. Ha! Did it. Mässig. 20 aus Japan. Könnte ein Speedrun sein. Ist ein Speedrun. Let's go. Ach, fröhliche Sahnetorte. Okay. Again. Dass man einfach säckeln. Einfach im Level vertrauen. Die Indicators sind irgendwie nicht gut gewesen. Maybe I messed it up. Willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Was? Okay, das mal machen wir's. Klein nach den Indicators, den Triple Jump anfangen, dann sollte es gut kommen. Ja. Ist ein tighter Jump. Nice. Und that's it. Nicht mal das One-Up. Ah, doch, drei One-Ups hat es gegeben. Wahrscheinlich noch Gegner auf dem Schirm gehabt oder so. Cool. Ah, ja, sure. Du bekommst ein Herz. Welt 6, Level A. Nein, Welt 6. Oh Gott, Moment. Moment, Moment. Level 6, A Flying Dangers. Sehr wahrscheinlich so. Oder Welt 6, A Flying Dangers. I don't know. So, der Süßgeschmack von Pilzen. Oh! Oh! Oh, damn it. Damage boosten. Okay, da oben hat es irgendwo etwas. Hat sich hure gelohnt. Gotta catch them all. So, nehmen wir da die Shell mal mit. Richtig im Runnen hier. Bam, Bro, frisst es. Das sieht nach einer Möglichkeit für One-Ups aus. Nope, ist es nicht. Okay. Stirb! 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 Und First Checkpoint. Sehr nice. Oh, sehr geiles Level besitzen. Damn it. Was für ein Spacing. Okay, da haben wir den Vorschlag, Bro. Schlag mal etwas vor, Bro. Best joke ever. Alright. Gescheiter warten, ja. Like that? Maybe? Hey! Okay. Da können wir das sein von mir aus. Okay, wir haben irgendwie noch das Progressive Power-Up drin. Yes, ah, sehr nice. Okay, Boss Stage oder einfach sonst Final Stage. What is it? Ja. It's a boss. What a boss. Muss ich sagen, gefällt mir. Hat etwas. Hat wirklich etwas. Also, eigentlich das Level ist sehr, sehr nice. Muss ich also wirklich sagen. Und that's it. Haben wir uns noch das zweite One-Up, das wir nicht brauchen, aber einfach, wo wir es können. Du bekommst selbstverständlich ein Herzchen, hallo? 4P, 4 Player. Das ist ein Multiplayer Level. Oh, hoffe, es funktioniert alleine. Okay, ich will zuoberst, einfach in der Hoffnung wegen dem One-Up, obwohl wir es nicht brauchen. Oh, let's go. Oh Gott. Okay. Let's go. Egal, Damage boosten. Okay, das ist schon gewesen. Blöd, dass da Multiplayer-Levels kommen im Einzelspieler-Modus. Okay, wir haben Weltrekord, nice. Ja, mässig, mässig. Technischer Bosskampf aus Japan. Jesus! Okay. Ich brauche eh kein One-Up, kann ich sagen. Jetzt bräuchte ich eins, aber lass sein, der ist zu risky, dort irgendwie versuchen, ein One-Up rauszuholen. Wir gehen einfach direkt über den Haufen. Oh. Damn. What the fuck? Okay, Rekord 15 Sekunden, ja. Da. Oh Gott! No! Okay, dort oben ist eine Tür. Ich habe ein bisschen Schiss, dass wir das so müssen schaffen. Wobei, nein, dann wäre es nicht auf endlos normal. Es muss irgendwo einen Stern haben. Irgendwo hat es da einen Stern. Den finden wir jetzt. Willst du mich verarschen? Es hat keinen Stern. Okay, YOLO. How the fuck? Okay, das ist schon die Strat. Dort Walljumpen und dann direkt rauf. Seien wir ehrlich, Leute, das muss doch eigentlich einen Stern haben. Aber 96 Leben tun so. Ah, suchen wir nochmal einen Stern. What the actual fuck? RIP Run, Leute. Nein, eh nicht. Das kann es nicht sein, oder? Das geht auch nicht 94 Leben lang so weiter. Ich muss es nur irgendwie schaffen. Oh! Nein! Okay. Aber that's the strat. Ich kann es nicht glauben, dass wir den Stern nicht gefunden haben. Es muss einen haben. Ich hätte hier einen Stern. Oder auch nicht. Ah, come on, dude. Musst du immer zurücklaufen? Why though? Ah. Alles gut, wir haben immer noch 90 Leben. Ja, let's go! Let's go! Please. End it! Oh, meine Fresse! Jesus Christ! Ah, was ist das für ein huere Brunz gewesen, ehrlich. Wir haben den Weltrekord, super. Sorry, aber nein. Nein. Ah. Okay, um die Kurve geht's, ich würde sagen, ein Level machen wir noch. Dann kommen wir zu Level 215. Exciting Runner 2. Okay, I'm excited. Ah. Okay. Pretty cool. Pretty amazing. Jesus. Pretty amazing so far. Okay, es geht weiter. Das gefällt mir, das Level. Sehe eigentlich fast gar nichts. Ja, jetzt sehen wir sowieso nichts mehr. Oh, damn. That's it. Ja. Witziges Level. Witziges Level. Ja, hure Show. Und du bekommst auch noch ein Herzli von uns. Ja, also, 215 Level haben wir abgeschlossen. Wir haben ging noch 96 Leben, trotz dem kleinen Level, wo wir vorhin ein bisschen Schiss haben gemacht haben, mit diesen Boss. Ohne Stern, das Ganze richtig gemein. Ja, wir sind auf der Weltrangliste auf Platz 17.396. Sieht also bündig aus. Und in 3 Tagen da geht es wieder weiter mit Smash und es würde mich freuen, wenn ihr dann auch dabei seid. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!